Hier sind Plutos Fressnapf, seine Hundeleine und ein großer Sack, Hundeleckerli. Er kriegt nur ein Leckerli, wenn er brav ist. Aber das ist er doch die ganze Zeit nicht mehr, Pluto. Harte, bitte gib ihm nicht zu viel. Sie machen Dickmini. Also dann, wir sehen uns in einem Monat. Mein kleiner Pluto. Meine kleine Mini, meine Knudelmaus. Pass gut auf meinen Pluto auf. Wir werden so viel Spaß haben. Oh, ich weiß, ich darf nicht, aber einer kann ich sagen. Zwei Tage später. Oh, hallo, Mickey. Pluto geht's gut. Nein, ich hab ihm nicht alle Leckerlis gegeben. Oh, gut, denk daran, die Leckerlis machen Dick. Ach, Mini, weißt du, wie sehr ich Pluto vermisse? Wenn ich ihn doch jetzt nur sehen könnte. Mir reicht's, ich komme früher nach Hause. Heute Nachmittag bin ich für euch. Keine Sorge, Pluto. Ich bring dich schon wieder in Form. Du brauchst nur einen hübschen Anzug. Perfekt. Mickey wird den Unterschied gar nicht bemerken. Heiß, heiß, heiß. Ein Saunagang lässt die Pfunde schmelzen. Also bei mir hat es funktioniert. Gleich sehe ich meinen Pluto, meinen Pluto, meinen Pluto. Komm schon, Pluto. Lass uns beide joggen. Nee. Oh je, Mickey wird ja so enttäuscht sein. Rau, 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 rau. Was ist es? Pluto braucht nur Motivation. Uh-uh, Pluto. Speziallieferung. Oh. Perfekt. Oh Pluto, es funktioniert. Wir schaffen es. Wir haben hier über 20 ist. Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! Hallo Pluto! Pluto! Pluto, du bist der Beste! Wow, Minnie, er sieht toll aus! Ich dachte, bei meiner Rückkehr sei Pluto dick und rund! R羽衣bäste Das Gutes Hinkenllo